Gott ist tot. Phase 2. Wie viele wird er dieses Mal schicken? Was meint ihr? Das erinnert mich an damals, als der Bastard mich endgültig loswerden wollte. Das war ein lustiger Abend in Pub, ich sag's euch. 13. Wie war das, Großer? Gestern habe ich 13 von seinen Leuten erwischt. Ich habe sogar den Schädel von diesem Mann. Heute werden keine Schädel zerquetscht. Wie heißt du nochmal? Nenn ihn einfach Brood. Das machen hier alle so. Ist doch egal, wie der heißt. Er ist ein riesiges menschliches Schutzschild, das tötet. Lass deine Witze stecken, Irish. Die Lage ist ernst. Niemand wird verletzt, es sei denn, es ist unumgänglich. Ja, Commander. Tut mir leid, Commander. Ich versuche mich diesmal zu benehmen. Bringt ihn hierher in die Basis. Lebend, wenn möglich. Das war schon ein sehr trauriger Zufall. Findest du nicht auch? Bist du noch da? Bist du noch am Leben? Gerade so. Was zum Teufel sollte das? Das war Conwell. Er muss dich aufgespürt haben. Conwell? Und wer soll das jetzt sein? Ein Mann, dem du niemals, unter keinen Umständen, je vertrauen darfst. Wenn er oder seine Männer dich finden, werden sie sagen, dass sie dir helfen wollen. Aber du darfst ihnen nicht vertrauen. Ich habe deine Koordinaten und bin unterwegs. Warte mal eine Minute. Wenn Boss mich umbringen will und du hast mich vor ihm gewarnt und Conwell mich auch tot sehen will, vor ihm hast du mich auch gewarnt. Auf wessen Seite stehst du? Ach, nicht wichtig. Ich werde bald da sein. Versteck dich und warte, bis ich dort bin. Verstanden? Verstanden. Ich sollte mich hier erstmal umschauen.
Wieder so ein Tape. Hier spricht Commander Nathan Conwell. Der derzeitige Status von Operation Gott ist tot gestaltet sich wie folgt. Die Captives No More verfolgen ihn schon seit Dublin. Wir wollen Leinenbeck und wir wollen ihn lebend. Der Einzige, der uns zu ihm bringen kann, ist dieser Laufbursche, der sich seine Hände für ihn schmutzig macht. Das Problem ist, er will ihn tot sehen. Wir konnten den letzten Ansturm von seinen Männern schon kaum abwehren. Wenn wir diesen Laufburschen verlieren, dann verlieren wir alles an Informationen, die wir brauchen, um Leinenbeck zu stellen. Wir müssen ihn also zuerst erreichen, bevor Leinenbecks Männer es tun. Den letzten Berichten nachzufolge hat er es geschafft, an die Küste zu fliehen und hält sich nun auf einem Grundstück auf, das mal der Regierung gehörte. Ich habe Claire, Irish und diesen jungen Typen, den hier alle nur Boot nennen, losgeschickt. Sie sollten Leinenbecks Männer abwehren und ihn sicher hierher zurückbringen. Und wenn sie es nicht schaffen, dann möge Gott uns allen beistehen. Wow, das sieht aus wie eine alte Schlossanlage. Nichts weiter als Laub und alte Rohre. Ich hoffe, dass Sie und ich im Guten auseinandergehen können, Gary. Sie haben viel für das Projekt getan, aber Sie müssen die Entscheidung des Vorstands nachvollziehen können. Wie könnt ihr mir nur meine Forschungen wegnehmen? Es ist das Letzte, was ich noch habe. Alan, das musst du doch verstehen. Denkst du, das wüsste ich nicht? Aber Gary, du hast diesen Jungen umgebracht. Morris Robertson. Du bist verantwortlich für seinen Tod. Als Lehrer ist es nicht meine Schuld, wenn sich ein Schüler während des Unterrichts nicht... Gary, ich habe einen Freund in der Gerichtsmedizin. Und er konnte mir bestätigen, dass Morris eines unnatürlichen Todes starb. Er nimmt an, dass jemand eine Spritze mit Luft aufgezogen und in seine Kanüle gesteckt hat, was eine Luftembolie verursacht hat. Du bist nur noch nicht im Gefängnis, weil er noch einige Tests machen musste und ich ihn auf Knien darum gebeten habe, es vorerst noch geheim zu halten. Also geh endlich, Gary, und versuch, die ganze Sache einfach zu vergessen. Wie kann ich mir nur sicher sein, dass du meine Forschungen nicht einfach an die Person mit dem meisten Geld verschleuderst? Das ist doch jetzt nicht mehr wichtig, Gary. Wegen mir hast du eine Chance auf Leben bekommen. Siehst du das nicht? Du willst sie also verkaufen. Ich wusste es, seitdem du dem Team beigetreten bist. Ich gebe dir eine letzte Chance, das Gebäude zu verlassen, bevor ich den Sicherheitsdienst rufe, Gary. Geh endlich!
Du wirst das ja niemand verkaufen. Ulysses von James Joyce. Irland. Das Sicherheitssystem zu überbrücken war einfach. Die Sache mit der Security nicht wirklich. Und du hast sie wirklich mit einem Telefon abgelenkt, das du angerufen hast? Ich glaub's ja nicht. Und ich dachte, solche Sachen funktionieren nur in Videospielen oder so. Aber Irish, du musst mir da mal was erklären. Was denn? Ich musste noch nie über so viele Hürden springen, nur um an eine Ausgabe von Ulysses ranzukommen. Geh doch das nächste Mal bitte einfach in die Bücherei. Glaubst du wirklich, wir hätten dich bis nach Dublin geschickt, wenn es so einfach wäre? Boss wird schon wissen, was er damit vorhat, glaub mir. Also, was jetzt? Das Wetter genießen, in den Pub gehen, ein Guinness trinken und bis ans Ende meiner Tage glücklich und zufrieden hier leben? Ah, schön wär's, was? Boss hat angerufen. Er hat einen neuen Auftrag für dich. Hat er das? Wo? Naja, er hatte irgendwas von der DDR gefaselt. Und dass du in den Osten musst. Aber da es das ja nicht mehr gibt, meint er wahrscheinlich einfach nur den Osten von Deutschland oder so. Der alte Mann steckt wirklich noch in der Vergangenheit, was? Könnte man so sagen. Wie auch immer. Wenn du dein Guinness noch trinken willst, beeil dich. Dein Flug geht heute gegen 8. Triff mich bei der Connolly Station. Da gebe ich dir deine Papiere und dein Flugticket. Ich werde da sein, Kumpel. Bitte sag das nie wieder. Lawson, wann hatten Sie eigentlich vor, den Vorstand von Ihrer Entdeckung zu unterrichten? Es tut mir leid, Professor Rothman. Ich hatte genau das vor, sobald... Sie kennen die Regeln, Lawson. Melden Sie es sofort dem Vorstand. Oder Sie sind raus. Gerade bei solchen Sachen können wir nicht vorsichtig genug sein. Ja, aus meiner Erfahrung heraus ist es immer besser, wenn ich solche Materialien erst gründlich teste, bevor... Wissen Sie eigentlich, was passieren kann, wenn das in die falschen Hände gerät? Das Material wird alle Keime in seiner Umgebung in wenigen Minuten absorbieren. Und wenn es danach einer Flüssigkeit ausgesetzt ist, kann sich der potenzielle Krankheitserreger in nur wenigen Tagen millionenfach vermehren, bevor er dann in die Luft freigesetzt wird. Können Sie überhaupt begreifen, was passieren würde, wenn irgend so ein verrückter Spinner in den Besitz dessen käme? Die Tests sind sehr... Machen Sie einfach schnell mit den Tests, Gary. Der Vorstand muss entscheiden, was wir damit machen. So oder so werden Sie Ihre Forschung nicht fortführen können. Das können Sie mir nicht wegnehmen. Ich habe es gerade getan. Sie haben bis morgen Zeit. Wenn der Vorstand dann nicht im Besitz Ihrer gesamten Forschung ist, was ist das für Sie? Oh, der Vorstand möchte mit Ihnen auch noch über diesen Robertson-Jungen sprechen. Ich habe das Krankenhaus angerufen, aber Sie durften keine Auskunft geben. Also möchte der Vorstand von Ihnen erfahren, was genau passiert ist.
Ich hoffe, dass ich ihn erreiche, bevor dieser verdammte Bastard dort aufkreuzt. Es ist nicht so, dass ich besonders Gefallen dran finden würde, ihn nun endgültig umbringen zu lassen, nachdem er uns all diese Arbeit abgenommen hat. Er hat den Aktenkoffer besorgt, hat immer noch unseren Regeln gespielt und nebenbei sogar einen Handlanger von diesem Mistkerl umgelegt. Natürlich wusste ich die Kombination für den Aktenkoffer. Ich kann immer noch nicht glauben, dass er darauf reingefallen ist. Eigentlich ist es viel überraschender, dass er immer noch am Leben ist. Die Schießerei hätte eigentlich das Ende sein müssen. Aber jetzt jagen wir ihn. Das erinnert mich an diese Zeiten, in denen ich mit meinen Brüdern Rehe in den tiefen Wäldern im Osten gejagt habe. Aber jetzt habe ich das Mittel. Auch wenn ich bei dem Versuch umkomme. Ich habe es endlich. Und ich werde sie alle heilen. Ich bin jetzt da, aber ich sehe dich nicht. Wenn du irgendwo in dem Haus bist, kannst du rauskommen. Verstanden. Ich hab dir gesagt, du sollst dich verstecken. Auf welcher Seite stehst du also, Dave? Bist du der ruchlose Rächer in einer Welt voller Monster? Boss hatte gesagt, dass es einfach werden würde, dich auszuspielen. Weißt du überhaupt, wie man eine Waffe benutzt? Du solltest hoffen, dass du das nicht rausfinden musst. Also, muss ich dich wieder unter Drogen setzen oder wirst du mir so folgen? Lass deine Spritze stecken, Davy. Ich werde dir schon folgen. Ich kann immer noch nicht glauben, dass Dave mich so verraten würde. Ich dachte, er... Eigentlich hat Dave dich sogar weniger schwer verraten, als du denkst. Du solltest mittlerweile eigentlich... Er hätte mich tot einfach sein. erledigen sollen. Könnte ich wenigstens meine Schwester wiedersehen. Oh, du denkst, ich habe sie umbringen lassen? Nein, noch nicht. Sie hat uns immer noch nicht alles verraten, was wir wissen wollen. Dave? Ja, gib mir das Handy. Du musst mich holen kommen. Ich habe versucht zu entkommen, aber sie haben mich wieder eingefangen und zurückgebracht. Nein, bitte, lass mich mit ihm reden. Du kannst ihm nichts erzählen. Das reicht. Kranker Bastard. Was willst du von meiner Schwester? Du bist von keinem Nutzen mehr für uns, aber sie weiß etwas. Ich dachte, dass ich dir vertrauen konnte, Leinebeck. Aber du bist genauso krank wie die anderen Mistkerle, mit denen du gedient hast. Ich brauche dein Vertrauen nicht. Was ich brauche, ist, dich aus dem Weg zu haben. Ich habe den Koffer und mit seinem Inhalt werde ich sie alle heilen. Zeig mir, was in dem Koffer ist. Weißt du, eigentlich macht es keinen Unterschied, da du ja sowieso jede Minute sterben wirst. Also... Nein, du würdest es... Du würdest es ja nicht verstehen. Traust dich nichts mehr zu zeigen. Vielleicht bist du doch genauso ein Feigling wie deine Kollegen beim KGB. Ich bin kein Feigling. Bist du wirklich bereit? Bereit, es endlich zu sehen? Zeig es mir endlich!